Du glaubst nicht, wer ich in der Arena habe. Der Djourou. Jawohl! Das ist ja so. Ich habe den Djourou in der Arena. Ey. Ciao zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Es ist wieder Road to EM Zeit und wir spielen natürlich einmal mal gegen den Rob von den Super Swiss Brothers. Ciao, Rob! Hey, ciao Wi-Fi, merci, dass ich da sein. Das freut mich auch immer, dass du kommst. Natürlich gibt es noch andere Videos, die findet ihr ohne Videobeschreibung und auch da spiele ich einmal mehr mit der Schweiz und das Gegenspiel, wo der Rob mit der Schweiz spielt, findet natürlich auf seinem Kanal und der Link ist unten in der Videobeschreibung. Checken das ab, wenn ihr den Kanal noch nicht kennt, lasst ein Abo da. Grüßen natürlich auch von mir und seinem Bruder, der Test dürfen wir auch nicht vergessen zum Grüßen. Also, machen das. Anders gemacht. Merci. Das Spiel hat angefangen. Wie erwähnt, immer in der Schweiz, der Rob mit Rumänien. Und ich hoffe, ich mache das besser als beim Spiel letztes Mal, wo ich mit der Schweiz gegen Albanien gespielt habe und noch in letzter Sekunde doch noch Ausgleich haben können machen. Bisher sieht es gut aus, aber der Rob ist gut im Verteidigen. Das merkt man auch hier. Probier's. Extrem Ich probier's viele auf Leute. jeden Fall. Nein, okay, aber dafür ich kläre nicht. Emeghara mit dem ersten Schuss. Ui. Bitte, bitte. Was soll das? Hey? Bitte. Das ist einfach so spontan gekommen, gerade, hey, lass mich in Ruhe. Ja, da kommt der Italiener vor mit dem Minchia. Hey. Ja, das ist so eins von der wenigen Sachen, die du durchgedrückt Oh, hast. schön, komm, jawohl, Nein. Embolo, Embolo, nein! Sind Pantilimon, Jawohl. Digimon hebt. Yes, der Pantimon, hey, das klingt wie so ein komisches Digimon Ja, eben, oder ein Pokémon. Pantilimon, Digimon. Pantimon! So, wer haben wir denn da? Komm. Wir machen jetzt natürlich ganz krass, ganz krass. Da hinten raus auf der Frey, der leitet dann leider nicht weiter. Nein, das war ein perfekter Pass für mich gewesen. Thank you very, Oh, schau, very ey, ich much. hab den Djourou. Jungs, ich hab den Djourou. Oh, Achtung! Wir müssen das Achtung, der schießt, der der Djourou! Djourou! Ja, nur knapp vom Djourou. Für den Djourou, hey, nicht schlecht, Mann. Nein, ich schwöre, der Djourou ist geiler als der Chuck Norris. Oh, Inler. Inler ist zwar nicht an der Momentan WM, nicht so aber gut, wie es könnte sein bei mir, aber hey, ich denke, es könnte auch schlimmer sein. Ich habe nicht müssen eine komische geheime Bestrafung machen. Ja, die gibt's eben auch. Habe ich das erwähnt? Ich denke schon. Wenn nicht, dann habe ich es jetzt Ich weiss es im Es Fall gibt gar einfach nicht. immer eine Bestrafung. Bei diesen Videos, bei diesen Spielen, bei diesen Challenge, bei dieser Road to EM versus Rob gibt's immer irgendwelche Bestrafungen. Wenn ihr natürlich Bestrafungsideen habt, dann schreibt mir doch die unten rein in die Kommentarbox und ich konzentriere mich nicht wegen dem Scheiß und kassiere ja! Goal. Wieso schnarre ich über das, über Bestrafungen und dann wird man bestraft? Ja, zum Glück sind wir auf deinem Kanal. Nein, hey. Ja. Darf ich sagen, was du musst machen? Ja, du darfst sagen, was ich darf machen. Du darfst Ja, sagen. so geil. Also, wir haben uns beide eine richtig geile rohe Zwiebel besorgt und in die musst du jetzt richtig herzhaft Da haben wir sie. reinbeissen. Ich habe sie sogar noch im. Bah. Bah, das ist doch eklig, hey. So, kann ich Start drücken? Nein, glaube noch nicht. Jetzt drücke ich mal Start, weil das. Scheiße, die. Boah, die scharf, das schmeckt schon so, hey. Gell? Ein guter. Boah. Boah, das brennt auf der Zunge, ey. Boah. Oh, Scheiße. Du kannst nicht einfach abschlucken und mal drücken, kauen, die war. Gell? Ja, ich weiß nicht. Vor allem, es brennt hure auf der Zunge. Ja, aber. Boah. Ah. Boah. Nein, das wird. Scheiße, das wird immer schärfer. Boah. Das wird immer. Boah. Nein, der Sound von dich leiden zu hören, ist unbezahlbar. Boah, ich hoffe- Ist mein neuer Handy-Klingelton. Ich hoffe, dass du Oh, auch kannst so Scheiße, Ich hoffe hure scharf. Boah. Ah ja. Okay, dann würde ich sagen, machen wir weiter und jetzt muss ich muss unbedingt gewinnen, nicht auf meinem Kanal. Wieder ein Unentschieden holen wie beim letzten Match. Ey. Genau, es wäre natürlich für die Schweiz wär's, sehr, sehr gut und sehr, sehr Mann, ja. wichtig, vor allem weil das Spiel gegen Frankreich wird natürlich auch enorm schwierig und auch das werden dann natürlich von uns vorgespielt Und wir gesehen. wollen ja eigentlich das auch so Spiele ankommen. Jetzt nicht so einfach mal eine Flanke rein, da ist haben wir einen und dann kommt Ah, der Scheiß danke schön. Unser Pantimon hat wieder geschafft. Pantimon, du bist dran. Aber jetzt können wir noch durchstecken. Nein! Nein, hör auf, die Sachen bei mir wollen durchzustecken. Lieber durchstecken als reinstecken. Und jetzt aber. Was sind das für Schüsse? Wieso Schüsse überhaupt? Die einfachsten Pässe. Die einfachsten Pässe. Aber jetzt, komm, jetzt endlich mal ein bisschen Platz da. Für den Shaqiri. Komm, lauf, Achtung, lauf, Achtung, Achtung, lauf. Achtung. Nicht nötig, nicht nötig, das Zeug. Ja, Und jetzt kommt die Flanke und da hinten haben wir den Emekara. Nein, und wieso kommt der Abprallen nicht zu mir? Einfach so, wegen warum? Und jetzt kommt der geile Konter Ja, der und da Konter ist top, natürlich- muss ich sagen. So Konter darfst du öfters machen. Schnell ein Applaus für mich selber. Das war wirklich fantastisch gewesen. Zack, gerade wieder weiterspielen, jawohl, und jetzt da passen. Wir haben, jawohl, komm, und jetzt läuft da der Inler und der Inler kommt, schießt doch! Ja, der Inler schießt doch und nicht da! Leitet Was sich ist für ein zu weit scheiß vor. Schuss nicht noch daneben, hey. Yes! Minga! Oh, bin ich froh. Oh, geil. Oh, das sehe ich gern. Jetzt haben wir Nein, also- Halbzeit und ja. Schaut die Scheiße an! Ein Schuss auf den Goaltest rein. Und ich. Yes! Schon nice, aber ich würde sagen, es ist nicht unverdient. Klar, du hast ja viele Chancen gehabt, aber ich spiele mein Spiel und ich liefere ab, oder? Das ist das Wichtigste. Das ist ja so, ja. Du willst natürlich auch, dass die Schweiz gut ist, oder eher. Jawohl, wer will das nicht? Wie wir alle, genau. Ich glaube, der Shaqiri will das in dem Spiel nicht, der läuft einfach nicht am Ball hinein an. Nein, der hat keinen Bock. Ich habe das Gefühl, der will auf Kosovo wechseln. Ja, das nimmt mich Wunder, wie sehen ihr da das Ganze mit einer Diskussion? Schreibt doch das auch in die Kommentare rein. Da mit Sehr der gern. Diskussion da mit Schweiz und Kosovo und all dem Zeugs. Jeder hat da seine eigene Meinung. Nimmt mich Wunder, wie das eure Meinung so ist. Und mich nimmt es Wunder, ob ich endlich mal sie herkriege. Da, ein Goal schiessen von jeden Fall. Kommt Flanke auf der Emekara! Nein! Ja, Stanku, Mann, Stanku. Aber was ist jetzt das für ein Pass? Das war ein X-Pass gewesen. Was, ein Das war ein X-Pass gewesen! Okay, what the fuck, ich weiß nicht, wie du das geschafft hast. Ihr seht, Aber weißt du, das zeigt einfach, so gewisse FIFA-Skills hast du einfach. Wenn du so einen X-Pass so kannst machen, dann bist du einfach fantastisch Ja, ich gut. bin einfach brutal. Hey. Ich kann Sachen Eben. machen in dem Spiel, wo das Spiel nicht mal denkt, dass man das kann. Nein, ja. Oh, und jetzt da oben läuft der Emegara. Ja, aber, hey, was hast du für einen scheiß Verteidiger da drin? Nein, und jetzt habe ich schlecht bin ich verteidigt. durch, jetzt Ganz bin ich schlecht durch, verteidigt. jetzt bin ich Ganz durch, schlecht Stanko. verteidigt und noch schlechter geschossen. Danke. Der ist jetzt nicht Hätte ich. Themawechsel, schönes Wetter draußen, oder? Da, ja. So ein nicer Spielzug gewesen, schade. Sehr schade. Ich weiß, ich komme wenigstens führen, also. Ja, eben das ist, ich komme dann immer durch bei diesen Spielern. Die machen so viel Stellungsspielfehler und meine Spieler da. Oh! Wo? Oh nein, was versucht er? Hey, ich gehe da jetzt an volles. Wer hast du das Gefühl, bist du der Ronaldo? Nein, was für ein Pass, Stafette, wo er da macht. Der spielt da oben unter so. Nein! Oh, Scheiße. Jetzt, das ist irgendwie. Ah, Goddammit. Wirklich, manchmal bin ich wirklich hässig mit mir selber. Wer ist sie, der Frau? Vor allem, weil ich weiss, wie das Spiel gegen Albanien geendet hat. Und irgendwie ist das 1-0 einfach nicht genug, wenn man gegen jemanden spielt wie der Wi-Fi. Weil das ist einfach. Man weiss dann ganz genau, es ist bis zu der 90. Minute nicht fertig, das Spiel. Ich muss wirklich, das Spiel muss ich schaukeln, das Spiel muss ich schaukeln. Es ist enorm ausgeglichen. Läuft da Embolo, jawohl, Embolo, mal endlich. Aber schau das an, hey. Da, Foul, pfeif mal, Schiri! Yes, sicher nicht, pfeif nicht! Wäre jetzt gerade ein bisschen bezahlt gewesen, wenn der jetzt pfiffen hätte. Hey. Hast du dich noch für nichts gezahlt, meinst du? Ah! Dann hättest Ja, du noch für ist nichts gezahlt gehabt. Ja, genau. Ah, schön. Komm jetzt mal da über, zack, jawohl. Und jetzt als Shaqiri. Oh, Shaqiri, was machst was du? macht der für einen scheiß Schuss? Ich drücke noch er eins und er schießt es so. Wirklich, der Trick war so geil gewesen, wie der Schuss schlecht war. Also, und der Ball geht nochmal in die Mitte und natürlich passiert nichts mehr. Die Spieler sind langsam einfach auch müde, haben aber schon ihr Bestes gegeben, würde ich jetzt behaupten. Ich denke, ich kann mit dem Resultat bis jetzt sehr, sehr zufrieden sein, solange ich jetzt nicht einen Scheissdreck mache, wie im letzten Spiel. Das wäre jetzt wirklich Aber der jetzt grösste noch Witz. Shaqiri, hey, komm. Nein, nochmal falle ich auf den Scheissdreck nicht rein. Aber trotzdem kommt er zu dir, Ja, aber yes! Polo kann sich nicht durchsetzen. Und ich bin natürlich so schön auf offensiv und mache da hinten dich. Oh nein! Ich mache hinten dich. Oh. Das ist der Abpfiff und ich verliere 0:1 gegen Rumänien. Das geht's doch nicht. Yes! Gegen Rumänien! Gegen die, hey. Das ist ein geklautes Spiel, ein gekauftes Spiel. Ich gratuliere dir trotzdem, Rob, für deinen Sieg auf meinem Dankeschön Kanal. Und ich sage natürlich trotz allem Hopp Schweiz Ganz an klar, der EM. Hopp Schweiz. Natürlich, auch wenn ich da jetzt einen Sieg heimgeholt habe. Ja. Und wir hoffen, es in einem echten Leben passiert das wirklich nicht. Was ich auch hoffe, ist, dass ihr einen Daumen nach oben da lasst für das Video. Wenn es euch gefallen hat, vergesst nicht, unten in die Videobeschreibung Challenges reinzuschreiben, beziehungsweise Bestrafungen für unsere EM Road Challenge Episode, wie man das auch nennen will. Schreibt das rein. Nimmt es Wunder, was ihr so für geile Ideen für uns habt. Wir sind tatsächlich am Ende angekommen. Ich hoffe, es hat auch dir gefallen, Rob. Auf jeden Fall. Sehr gut. Auf jeden Fall hat es mir auch gefallen. Das ist doch schön. Und darum wünsche ich jetzt euch allen noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Und Hopp Schweiz. Ciao zusammen. Warte mal, da die scheiß Gläser. Was habe ich da? Ich habe noch die roten Dinge. Perfekt, da Bananen ausgeglichen. Oh, schön, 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 schön. Wie kann ich das schiessen? Voll gerne.